Früher bist du in der Lade und hast Rabatzmagen gesammelt. In die Heftigkeit eingeklebt und dann gab es sich immer eine Schlutzerle von der Kruze zum Schlutzen. Und heute bloß noch Karte, überall Karte. Eine Karte für die Bank, eine Karte für Kronk, eine Karte für Sell, eine Karte für jedes, eine Karte für jeden Schätz und Schätz. Und dann musst du auch die Nummer merken, weißt du, die Spinnnummer. Weißt du, warum die so hießen? Weil oft musst du spinnen, wenn du die bloß all merken willst, nicht? Nichts, nichts. Ich mach das nicht mehr mit. Ich hab ab jetzt bloß noch eine Karte. Mit der ist alles billiger, sogar im Supermarkt, wie damals bei Rabatzmagen. Weißt du wo? Du, vom Rewe, Iwe. Früher hat's dich mitgegeben.